Was ist hier geschehen? Man weiß es nicht. Einfach Explosion und so. Ey, komm schon. Wow! Please! Guckt euch das an! Der will mich trollen, geht doch! Yeah! Oh, ich kann sogar schneller rutschen, Alter. Also mir würde es ja ein bisschen wehtun, aber... Erreichen. Alle hopp, alle hopp. Da ist er. So. Bereit zu sterben, Motherfucker. Was tust du denn? Nicht ausbeuten. Ich warte dich, Bursche. Aber du willst ja nicht hören. Okay. Requiescat in pace. So, 114 Meter. Anscheinend ist Jacob in Gefahr, würde ich mal so behaupten. So, ich renn mal da schnell hin. Er hat jetzt ernsthaft dieses blöde Ding gefunden, ne? Er hat dieses Megatuch. Aber macht das wirklich unsterblich? Diese Fragen beschäftigen mich. So. Nein, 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 du musst da wieder runter. Bitte. Love you, danke, meine Nase juckt. Hui. Meine Nase juckt trotzdem. Hui. Ah. Hopp, hopp, hopp. Jetzt aber hier. Flotte Karotte. Erreiche. Jacob! Hä? Was war das? What the fuck? Ich hab ein OP-Messerchen. Aua, guck. Ha, okay, doch. Das ist meine Pistole, du Arsch. Okay, das bringt alles nichts. Alter Vater. Soll ich das denn? Genau, genau, genau. Mehr als Kreis tun kann ich doch nicht, um dieser Scheißattacke auszuweichen, oder? Alter. Das Spiel hasst mich über alle. Das Spiel hasst mich wirklich. Unglaublich. Tausende von Arbeitern wurden umgekündigt. Ich glaube, ich mache die Cam während des Kampfes aus wegen den ganzen Sequenzen zwischendrin. Ne? Ja, ja. Ah, das Spiel hasst mich doch, oder? Also mal wirklich. Na, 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 na. Ah, na, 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 na. So. Jetzt nochmal. Jetzt nochmal den Lack snacken. Ich bin bereit für mein Ziel. Ich hab ihn gerade schon einmal gesnackt hier. Einmal ins Messer rein. Tschüss, Jacob. Das Tuch ist nicht für Sie bestimmt. Bam. Ah, immer schön verteidigen. So, jetzt das wird spannend. Okay.
Ich hab's soweit überstanden. Komm, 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 greif mich an. Okay, greif ich dich an. Du Arsch. Ha! Ha! Locker gekombot, Alter. Dann lassen Sie mich das wieder richtig stellen. Oh, er ist wirklich unsterblich damit. Er ist, glaube ich, wirklich damit unsterblich. Oh oh. Du Arsch! Jetzt gibt's Stresche, Alter! Ja, nimm ihm das Tuch doch ab! Der Doofköppe! Jetzt steht sie wieder auf! Alter! Okay. Ja. Nein. Oh mein Gott. Ah, halt die Busch, Alter. Ah. Nimm den doch das Tuch ab! Das weiß sogar ich und ich bin keine Assassine! Ihr Dummköpfe! Ohne Witz! Alter! Was sind das jetzt für Strähle hier? Hä? Wollte ich doch trollen! Ja! Jetzt wieder auf ihn drauf. Verschwindet aus meiner Stadt. Ah, es kommt unser Kollege hier. Auch mal da. Ja, wow, der bekommt einfach nur auf die Fresse. Toller Kollege. Merkst du, ne, dass du ihm das Tuch abnehmen musst? Du stehst mit dem Rücken zur Wand, Starek! Starek! Deine Herrschaft ist fast beendet! Sie hat nicht mal begonnen! Lass mich raten, ich muss jetzt wieder sie spielen, die wieder am Arsch der Welt. Oh, ich glaub's nicht. Henry! Ah, ne, doch nicht. Doch! Muss ich! Müsste jetzt mal echt gleich mal tot sein, der junge Mann, oder? Wollen wir? Endlich. Wir werden ihn jetzt endlich umbringen. Ja!
Schade, dass wir keine Partner mehr sind. Es ist besser so, oder nicht? Wirst du das Tuch tragen und London regieren? Was es gibt, nimmt es einem anderen. Du würdest alleine altern ohne mich. Du würdest werden wie Vater. Das wäre schlimmer als der Tod. Wirst du es tragen? Nachdem du aufgeräumt hast? Mein ganzes Chaos? Da halte ich nicht mit. Jacob Fry hält sich zurück? Wer erpresst dich? Etwa George? Das wagt er nicht. Du fehlst mir. Du mir auch. Können wir nicht da weitermachen, wo wir aufgehört haben? Nichts wäre mir lieber. Ich glaube langsam, dass Vater doch nicht alles über alles wusste. Henry. Wir leben in einer großen Welt. Und London ist der Mittelpunkt. Vielleicht nicht ganz der Mittelpunkt. Ich kam so schnell ich konnte. Keine Sorge, ich gehe zurück zum Zug. Hab ich die Mission gefährdet? Du hast sie gerettet. Ich glaube, du gehörst in den Außendienst. Mit mir. Eine Kutsche. Gut gemacht, Freddy. Mr. Eberlein, bitte. Eure Majestät. Miss Fry. Ihr kennt euch schon? Hatte ich das nie erwähnt? Mr. Eberlein informierte uns, dass wir Ihnen dreien unser Leben zu verdanken haben. Ist das wahr? Ist es, Eure Majestät. Evie Fry, treten Sie vor. Und Sie? Mein Bruder, Ma'am. Jacob Fry. Und das ist Henry Green. Mr. Fry? Mr. Green. Auf die Knie. Aufstehen. Wir erheben Sie alle in den Order of the Sacred Garter. Danke, Eure Majestät. Wenn Sie so talentiert sind, wie Mr. Eberlein behauptet, kommen wir auf Sie zurück. Sergeant Eberlein neigt zu Übertreibungen, Eure Majestät. Wir sehen uns wieder. Und Miss Fry? Ma'am? Falls Sie möchten, es ist noch Kuchen da. Vater wäre stolz auf dich. Dame Evie Fry. Sir Jacob Fry. Ein Rennen zum Zug? Los! Es ist unter dem Palast. Dann mal los. Bringen Sie das Tuch umgehend zu Dr. Grammatica. Das Sigma-Team war vor uns hier. Wir sind zu spät.
Was sollen wir tun? Töten ist wirklich die unproduktivste Art, unsere Ziele zu erreichen. Töte sie. Kontakt! Deck mich! Dieser dürre Scheißkerl wollte mich umbringen, Berg. Ich will, dass er blutet. Us, them that told us lies of their bravery, them that preached of progress and put us in the poorhouse, them done the horrid murder on bloody stages, them that loudly corroded their humility, lords and dames that sung in the chapels on a Sunday. All quiet now, their mouths are stopped up. Halt still, Gottverdammt! Nur die Mission zählt! Verstanden! Those who fought Schon! For something better, those who fought by how they live, loved ones taken long before their work was done. Galena, wir müssen raus hier! Gewölbe sichern, alle Ziele legitim! Wir müssen los! Sofort! Verstanden. Das Edentuch. Vergiss das beschissene Tuch. Bleib bei mir, Bex. Bitte. Wir gehen. Gute Arbeit, Novize. Schon bald werden wir das Tuch bergen können. Ach ja, wir haben Bilder von der Wanze in Isabels Computer, bevor sie gefunden wurde. Ich spiel sie ab. Entschuldigen Sie bitte. Wie kann Ihnen das Tuch helfen, einen neuen Klon zu erschaffen? Gar nicht. Wird das Tuch um einen Körper gewickelt, sucht es nach Schäden und rekonstruiert sie auf zellularer Ebene. Dann erschaffen sie keinen Klon, sondern einen von Grund auf neuen Vorläufer. Bingo! Der Zeitplan des Phoenix-Projekts wurde soeben gestraft. Ich rufe Alan Rickon an und erstatte ihm Bericht. Das ist wie Weihnachten! Hallo? Ich bin's. Ich habe das Tuch, wie du verlangt hast, aber ich habe Angst. Hab keine Angst vor mir. Alles ist gut. Ich habe keine Angst. Ich sorge mich um dich. Wenn jemand rausfindet, was du vorhast. Du hast deinen Teil getan, mein Instrument. Ich werde dich retten. Ich werde euch alle retten. Das Abenteuer geht weiter. Derricks Tod hat die Templer geschwächt, aber London ist noch nicht frei. Erobern sie alle Londoner Bezirke, bla bla bla. Queen Victoria bietet die Assassinen um Hilfe. Neue Erinnerungen warten auf sie. So. Aber. Das sind nur weitere Nebenmissionen. Das Spiel an sich soweit ist jetzt abgeschlossen. Ah. Ja. Oder? Ich guck nochmal nach. Ja, das sind nur diese Nebenmissions der Gedöns. Ja. Wir haben alles fertig. Crazy. Gut. Was ist jetzt? Ich bin so ein bisschen überfordert. Das irritiert mich, dass kein... Normalerweise ist es ja so, dass immer noch Credits kommen. Und es sind keine da. Und das überfordert mich, weil das ruiniert das Ende. So.
Machen wir die Cam wieder an. Erstmal danke an alle, die zugesehen haben. Ich hoffe, euch hat das Projekt soweit gefallen. Das war Assassin's Creed Syndicate. Würde mich freuen, wenn ihr eine positive Bewertung da lassen würdet, wenn euch das Projekt gefallen hat und ihr vielleicht mehr sehen wollt. Ich würde sagen, ich verabschiede mich von euch. Und das war's mit dem Projekt Assassin's Creed Syndicate. Nochmal danke bis hier fürs Zusehen. Und wir sehen uns bei weiteren Projekten wieder. Bis dann und auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Take a look around lively old London. Buzzing crowds, we sweat and we revel. Red cheek shouts and songs in the flip. Ab und an war das Spiel zwar ein bisschen gemein. Ich rede gerade noch, sorry. Aber dann war das Spiel zwar ein bisschen gemein, da bin ich auch ein bisschen lauter geworden, weil das Spiel echt fies war. Aber ich lasse jetzt mal einfach nochmal die Credits laufen, einfach für einen schöneren Abschluss. Ja. Aber ich kann das Spiel nur jedem weiterempfehlen. Man kann auch noch unzählige Stunden jetzt weiterspielen. Man hat viele Spielstunden, viel Spaß. Und es macht, also ich kann es echt nur weiterempfehlen an jedem. Bis zum nächsten Projekt jetzt aber wirklich. Credits und so. That whispered dreams that only poisoned us, them that told us lies of their bravery, them that preached of progress and put us in the poorhouse, them done horrid murder on bloody stages, them that loudly crowed their humility, lords and dames that sung in the chapels on a Sunday. All quiet now, their mouths are stopped up by mud. They lie flung in rags and make no sound. Underground, underground, leave them underground. Those who fought for something better, those who taught by how they lived, loved ones taken long before their work was done. Underground, underground, leave them underground. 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 So. A tender tale of Maxwell Ruff, he saw the footlights like a muff, his sense of time in never off until he opted to collaborate with a hooded reprobate, a blighter and assassin made a deadly double bill. Jokes, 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 make them laugh until they choke, fairly slay them in the aisles, maidens fair and princess charming, frills, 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 dashing feats and bloody spills, and I guarantee you'll never see the ending coming. The curtain rose, the scene was set, they danced a murderous duet, and much deserving blood was let up to. And a scene wherein they disagreed on who should live and who should bleed, and Maxwell Roffey then received a very bad review. Jokes, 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 and there's daggers and there's cloaks, but behind the scenes the leading players differ on the plot. Laugh, laugh, laugh at the dandy's new red scarf, now out shows a week to Beelzebub is his eternal lot. Jokes, jokes,
makes jokes, make them laugh until they choke, fairly slay them in the aisles, maidens fair and princes charming. Frills, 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 dashing feats and bloody spills, and I guarantee you never see the ending coming. Release the hounds, the chase is underway. Today we bag a different kind of prey. Hear the bugle call, we're feasting on a lord today. If you're eyeborn and well mustachioed, you may expect a gutting in the road. Hear the bugle call, are you the next to fall to quench the killer's sword today? We're feasting on a lord today. It seems in England we have two laws, one for the rich, another for the poor. But if your bobbies come a-knocking at our doors, you best prepare to get a knock on yours. A hooded guest you'll greet in your salon, a silver tray to serve your carcass on. Uncork the Beaujolais and watch the scarlet spray. We'll guzzle and we'll gorge today. We're feasting on a lord today. Little boy, listen, I'll tell. Little boy, you can do well. Buy and then sell, your pockets to swell. Go straight to hell like Twopenny. Little boy, follow his lead. Step by step, you could succeed. Wealth guaranteed, never have need. Lie there and bleed like Twopenny. Twopenny, Twopenny, his assets were many. His silk purses burst at the seams. Twopenny, Twopenny, now he's not got any. Invested by worms for infinite terms. The maggots long squirming, Twopenny. Men of wealth, borrow and lend. What dark deal brought him his end? Whose coin did he spend? Which loyal friend drew a dread dividend from Twopenny? Sea of blood, watch as he drowns. As he sinks, so goes the pound. Shillings and crowns, princes and clowns, we all go down with Twopenny. Twopenny, Twopenny, like goblet now empty, his fine wine is splashed on the stones. Twopenny, Twopenny, a hero too many, decays in his vault, entombed with his gold, like pharaohs of old did Twopenny. Twopenny, Twopenny, old Philip Twopenny, my son study closely his tale. Twopenny, Twopenny, oh sing it again, he's a turn that's interred for eternity. Suck on it, old Philip Twopenny. Dear loving friend, sorry to inform, I will miss our rendezvous. I have been detained, for I am lying dead on the tiles of Waterloo. Halt the horses, steer the wheels, I shall move no more today. From whispering hearts, sincere apologies for the late. Destination yours in hope.
Give me the cure that the doctor got. Give me a cure that will stick. Cause now that I'm seeing through clearer eyes, old Lambeth is making me sick. Me sick, old Lambeth is making me sick. Give me the cure, give me the cure. Cut out my throat and then leave me there to flap like a fish on the deck. Give me the peace that the doctor got when the devil done opened his neck. His neck, the devil done opened his neck. Give me the cure, give me the cure. I'd rather be dead than clearing me head. Bundle my wife and my children up in a sack and stitch tightly the seams. Toss them into the Thames so their nightmares end, and they drown in watery dreams. In dreams, they drown in watery dreams. Give me the cure, give me the cure. I'd rather be dead than clearing my head. Let out my blood in a merciful flood. Give me the cure. Give me the cure that the doctor got. Oh, pluck me away from this pit. Now he's bathed in light and all dressed up in white, and we're stuck in the mud and the shit, we're stuck in the mud and the shit. Give me the cure, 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 give me the cure.